Du hast mich einmal gefragt, wen auf der Welt dich am meisten liebe. Wünschst du dir denn irgendwas? Noch eine Chance. Was bist du? Ich bringe sie dazu, dass sie sich in mich verlieben. Und dann... ...herliche... ...eine Spenden. Es war alles nur ein Spiel. Ich hab wirklich gedacht... Ich dachte... ...das war alles bevor. Und ich freu dich, ne? Du wirst mir nie vertrauen. Dir vertrauen? Du willst, dass ich dir vertraue? Ja. Wohin hat mich das bis jetzt gebracht? Du wirst mir nie verzeihen, oder? Nichts von einem war ich. Du wirst immer wieder davon anfangen, immer wieder! Weil ich dir nicht vertraue! Ich bin total verwirrt. Ich weiß, ich hab's versaut, ich weiß es! Es tut mir leid, wie ich zu dir war. Ich glaub, wir sind beide total verwirrt. Alle Liebesgeschichten gehen glücklich oder unglücklich aus. Ich dachte, unsere könnte glücklich enden. Heiden liebst du sie wirklich? Ja. Aber leider sollte es nicht so sein. Das Schicksal steht uns immer wieder im Weg. Du bist viel zu gut für mich, das weiß ich. Du musst endlich anfangen, für das zu kämpfen, was wirklich zählt. Wieso? Weil ich versuche, ein besserer Mensch zu werden! Für dich! Das versuche ich die ganze Zeit! Sag mir, was ich noch tun soll, damit du mir glaubst, dass ich dich liebe! Ich liebe dich, von ganzem Herzen. Und genau deshalb, wenn sie so weit wie nur irgend möglich von dir fortgehen. Wir sind wie süchtig nacheinander, mit größter Lust und schlimmstem Schmerz. Natürlich liebe ich sie, verdammt! So habe ich noch nie für jemanden empfunden! Er wird dir das Herz brechen. Auch aus unserer Seele noch geschaffen sein müssen. Die Seine und meine sind gleich. Danke, dass du nicht gegangen bist. Wovon träumst du gerade? Danke, dass ich bleiben durfte. Da steht, woraus unsere Seelen auch geschaffen sind. Seine und meine sind gleich. Darf ich fragen, wie du ihn, deine Mutter, so furchtbar hast? Er hat mich belogen. Schlimm belogen? Ja, sehr schlimm. Tut es ihm leid. Ja.